لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ये सूरा बनी इसराइल Das sind die का Verse 9वां रुकू था aus Bani Israel gewesen. Ruku Nummer 9, der ab dem Vers 79 beginnt. Und diese Verse sind sehr, sehr bedeutsam und sehr umfangreich. Sie beinhalten Prophezeiungen aus dem Heiligen Koran. Und in dem ersten Vers sagt Allah: Verrichte das Gebet beim Neigen der Sonne bis zum Dunkel der Nacht. Und das Lesen des Koran bei Tagesanbruch. In dem einen Vers hat Allah alle Gebetszeiten erwähnt. Also die Zeiten der Pflichtgebete sind hier genannt worden. Für das Gebet wurde für die Zeiten der Gebete wurde das Wort Duluk erwähnt. Das bedeutet zum einen, das hat drei Bedeutungen. Es bedeutet zum einen Neigen, und mit dem Neigen der Sonne, ab der Neigung der Sonne beginnt dann auch die Zeit des Zuhr-Gebets. Zweite Bedeutung ist sich gelblich färben, und damit ist auch die Zeit des Asr-Gebets gemeint. Und die dritte Bedeutung ist Sonnenuntergang, womit die Zeit des Maghrib-Gebets gemeint ist. Al-Layl bedeutet der Anfang der Nacht, und damit ist die Zeit des Isha-Gebets erwähnt worden. Und die letzte Gebetszeit ist in den Worten bei Quran al-Fajr wiedergegeben worden, womit das letzte Gebet gemeint ist. In Bezug auf die Verrichtung der Gebete heißt es im Heiligen Koran, dass diese zur entsprechenden Zeit verrichtet werden sollten. Aus der Perspektive der Fiqh heißt es jetzt nicht, dass all diese Gebete genau auf die Minute genau verrichtet werden sollen, sondern es gibt einen zeitlichen Rahmen, in dem man die Gebete verrichten kann. Aber es gibt auch eine gute Zeit oder eine treffliche Zeit. Beispielsweise die Zeit des Fajr-Gebets beginnt ab der Morgen
bei Tagesanbruch. Und Zuhr-Gebet, wenn die Sonne sich neigt und der Schatten einer Sache der Länge des Gegenstands entspricht. Und man kann bis zu 3 Stunden das Zuhr-Gebet verrichten, aber es ist gut, dass man es zur ersten Zeit, anfänglichen Zeit verrichtet. Das Asr-Gebet, wenn der Schatten eines Gegenstands zweifach so groß ist wie der Gegenstand selbst, ab da beginnt die Zeit des Asr-Gebets und die Zeit des Maghrib-Gebets beginnt ab dem Sonnenuntergang und die Dauer ist etwa 1,5 Stunden und die letzte Zeit des Tages ist das Isha-Gebet, also wenn es ganz dunkel ist und man sollte das Isha-Gebet in der ersten Hälfte der Nacht dann verrichten. Der erste Khalif hat in Bezug auf diesen Koranvers gesagt, dass neben diesen 5 Pflichtgebeten auch die Nawafil, die freiwilligen Gebete gibt und die Ahlullah, also die Gott sehr nahe stehen, dass sie 8 Gebete verrichten. Zum einen das Fajr-Gebet, zweitens das Ishraq-Gebet, welches zu den freiwilligen Gebeten zählt und welches morgen verrichtet werden, nachdem die Sonne aufgegangen ist, besteht aus 2 Einheiten. Dann ein weiteres Gebet wird als Duha-Gebet bezeichnet, welches vor Zuhr-Gebet verrichtet wird, wenn die Sonnenstrahlen ganz sichtbar sind, aber die Sonne nicht auf dem Zenit ist und es werden 2 bis 4 Rakat Nawafil verrichtet. Dann Zuhr, Asr, Maghrib, Isha-Gebet und es gibt noch das Tahajjud-Gebet, das freiwillige nächtliche Gebet. Und der erste Khalif hat gesagt, dass die Ahlullah, also die sehr Gott nahen Menschen, 8 Gebete verrichten. Es sind aber 8 Pflichtgebete, also darüber hinaus gibt es die freiwilligen Gebete. Tahiyyatul Wudu gibt es beispielsweise, welches auch aus der Sunna hervorgeht, dass man nach dem Wudu 2 Rakat Nafal verrichtet, oder Tahiyyatul Masjid. Tahiyya bedeutet ein Geschenk, also sobald man die Moschee betritt, dass man die 2 Rakat Nawafil verrichtet. Also es gibt verschiedene Formen der freiwilligen Gebete, aber 5 Gebete sind Pflichtgebete. Nun, was ist der Sinn und Zweck dieser 5 Pflichtgebete? Dass man nach zeitlichen Unterbrechungen sich immer wieder an Gott erinnert, so wie man bei Hitze von Zeit zu Zeit Wasser trinkt und wodurch auch der Körper und die Seele beruhigt werden. Und genauso hat Allah für die Seele, für die Zufriedenheit der Seele von Zeit zu Zeit die Gebete festgelegt, sodass die Hitze der Sünden dann auch erkältet werden. Der verheißene Messias a.s. hat einen sehr interessanten Punkt erwähnt. Und was der Sinn und Zweck dieser 5 Pflichtgebete ist, und er hat gesagt, dass diese Gebete eine Reflexion der inneren Zustände des Menschen sind. Beispielsweise, wenn der Mensch vor einer Schwierigkeit steht, dann durchläuft er 5 unterschiedliche Stufen und diese sind auch erforderlich für seine Natur, und all diese Umstände sind vorzufinden bei den Gebeten. Also wenn eine Schwierigkeit bevorsteht, der verheißene Messias al-Islam hat das Beispiel gegeben, also wenn eine Anklage erhoben wird oder Haftbefehl erlassen wird, dann entspricht das dem Zustand des Menschen, welcher der Zeit des Zuhr-Gebets zu knüpfen ist.
Und daher wurde auch im Heiligen Koran zunächst mit dem Duluk Shams das Zuhr-Gebet gemeint, wo ihm alle Freude verfliegt und er sehr aufgeregt ist. Und wenn dieses Unheil noch sich weiter nähert, in anderen Worten, wenn der Mensch verhaftet wird, das entspricht dem Asr-Gebet. Das heißt, er hat keine Hoffnungen mehr. Und der dritte Zustand entspricht, wenn der Mensch absolut gar keine Hoffnung mehr hat, entlassen zu werden oder freizukommen und dass er sich sehr, sehr fürchtet. Und wenn sogar Zeugen gegen einem aussagen, dann wird einem bewusst, dass er auf jeden Fall ins Gefängnis gelangen wird. Und das entspricht dem Maghrib-Gebet. Wenn die Sonne untergegangen ist, so sind auch seine Hoffnungen untergegangen. Das vierte Unheil ist zu vergleichen, wenn der Mensch tatsächlich dann verhaftet wird und er seine Strafe büßen muss. Und diese Zeit der Finsternis entspricht der Zeit des Isha-Gebets. Das sind sozusagen die 4 Zeiten des Untergangs und die Zeit des Aufgangs, also wenn der Mensch dann vor dem Unheil bewahrt wird. In anderen Worten, wenn er dann entlassen wird aus dem Gefängnis bzw. freigesprochen wird. Und das ist zu vergleichen mit dem Aufgehen der Sonne bzw. mit dem Fajr-Gebet. Also das sind die 5 Zustände des Menschen, die der verheißene Messias erwähnt hat. Wenn wir uns diese Zustände vor Augen führen und dann die Gebete verrichten, nur dann können wir dann auch die wahre Philosophie der Gebete dann auch verinnerlichen. Der zweite Khalif hat gesagt, dass die Koranverse und mit den vorigen und darauf folgenden Koranversen einen inneren Zusammenhang aufweisen. Es wurde erwähnt, dass Muslime Herausforderungen ausgesetzt sein werden. Und hier wurde erwähnt, dass Muslime Herausforderungen ausgesetzt werden. Und wie können sie Herr darüber werden, indem sie Gebete verrichten, indem sie sich Gott zuwenden. Denn die Völker, gegen die die Muslime wettzueifern haben, werden auch Gebete verrichten. Und die Muslime sind hier gewarnt worden, dass sie nicht nachlässig sein sollten bei ihren Gebeten, sodass die Opponenten den Muslimen vorwerfen und sagen, dass sie ihre Gebete gar nicht ernst nehmen. Insofern sind die Muslime darauf vorbereitet worden. Vernachlässigt nicht eure Gebete. Und zum anderen, wenn der Islam obsiegen wird, wurde den Muslimen nahegelegt, die Gebete nicht außer Acht zu lassen. Das heißt, wenn die Muslime eines Tages dominieren werden, sollen sie die Gebete immer vor Augen halten. Daher wurde ihnen auch befohlen, Aqimis Salata, verrichtet das Gebet. Das heißt zum einen, dass man die Gebete regelmäßig verrichtet. Dann heißt es, dass man alle Aspekte bei der Verrichtung des Gebets berücksichtigt. Dann das Gebet in Gemeinschaft zu verrichten beinhaltet auch Aqimis Salat, zum einen das Gebet aufrecht halten, in anderen Worten, dass man sich auf das Gebet konzentriert. Und all das ist in den Worten Aqimis Salat erwähnt worden und die Muslime sind hier darauf aufmerksam gemacht worden, die Gebete nicht zu vernachlässigen, sodass man dann auch nicht zur Zielscheibe der Kritik wird. Weiter heißt es, Inna Quran al-Fajr kana mashhuda. Das heißt, wahrlich die Lesung des Koran bei Tagesanbruch ist besonders angezeigt. Der zweite Khalif hat hier ein Hadith erwähnt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, dass beim Fajr, bei Tagesanbruch, die Engel des Morgens kommen und die Engel der Nacht zurückgehen und wenn sie dann bei Gott ankommen, antworten sie auf
Nachfrage, dass wir deine Diener beim Gebet vorgefunden haben, und als wir deine Diener verlassen haben, haben wir sie auch beim Gebet vorgefunden. Die Koranrezitation, diesbezüglich möchte ich ein Ereignis anführen, welches eine Frage, die Huzur gefragt wurde, wann sollte man das Tahajjud-Gebet verrichten? Und darauf sagte Huzur, dass etwa 1,5 Stunden vor Tagesanbruch er das Tahajjud-Gebet verrichtet und dass etwa halbe Stunde bis 40 Minuten vor Beginn des Fajr-Gebets dann den Heiligen Koran rezitiert. In den 30 bis 40 Minuten würde Huzur täglich ein Kapitel des Heiligen Koran verrichten. Und wir haben dieses lebendige Beispiel von Huzur vor uns. Und dieses Ereignis hat Abid Khan Sahib in seinem Diary erwähnt. Wir befinden uns im heiligen Monat Ramazan und das Augenmerk liegt ohnehin auf die Gottesdienste. Huzur hat in seiner Freitagsansprache erwähnt hat, dass es der Monat ist, wo man den Samen für gute Taten sät. Und insofern sollten wir versuchen, uns zu verbessern und zu optimieren. Zu Beginn habe ich erwähnt, dass es neben den 5 Pflichtgebeten auch 3 weitere freiwillige Gebete gibt und insofern 8 Gebete, und das sollten wir auch beherzigen. Und ebenso, wenn es um die Rezitation des Heiligen Koran geht, sollten wir auch versuchen, vor dem Fajr-Gebet, nach dem Fajr-Gebet die Koranrezitation zu verrichten. Weiter heißt es, وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ, und wache auf dazu in der Nacht ein weiteres für dich. Bezüglich Tahajjud wurde hier geboten, dass man in einer Hälfte der Nacht das Tahajjud-Gebet verrichten sollte und dabei auch darin den Heiligen Koran rezitieren sollte. Und diesbezüglich hat der erste Khalif gesagt, dass das Tahajjud, was das bedeutet. Es gibt ein Wort Hujud, was bedeutet schlafen. Und Tahajjud bedeutet, dass man seinen Schlaf aufgibt und aufsteht. Der zweite Khalif hat gesagt, dass für das Tahajjud-Gebet der Schlaf wichtig ist. Diejenigen, die die ganze Nacht wach bleiben, nehmen keine Anstrengungen und sie handeln auch gegen die Scharia. Die Sunna des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam war es, dass er in der ersten Hälfte der Nacht geschlafen hat und in der letzten Hälfte der Nacht aufgestanden ist. Und das sollten wir auch wissen, dass wir vor dem Tahajjud-Gebet auf jeden Fall schlafen, dann unseren Schlaf unterbrechen und dann Gebete verrichten. Und es nutzt nicht, die ganze Nacht wach zu bleiben. Die Nächte sind kurz heutzutage. Man sollte daher versuchen, die Gebete rechtzeitig zu verrichten, rechtzeitig zu schlafen und nicht einfach die Zeit zu verschwenden. Weiter heißt es Nafilatallak, das heißt, das Tahajjud-Gebet ist Nafil für euch. Was heißt denn Nafil? Dass man über die Pflicht hinaus etwas tut. Weiter heißt es Asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda, mag sein, dass dich dein Herr zu einem löblichen Rang erhebt. Und das sagt der Allah über den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Die Thematik ist sehr, sehr umfassend und es beinhaltet auch Prophezeiungen. Diese Sura wurde in Mekka offenbart, also eine Zeit, wo Muslime Gräueltaten ausgesetzt waren, Verfolgung ausgesetzt waren, misshandelt wurden. Und in einer solchen Zeit sagt Allah dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, dass er ihm in einen Rang erheben wird, wo er gelobt werden wird. Und womit ist diese Zeit, was ist mit dieser Zeit gemeint? Zum einen,
dass die Muslime bis heute Segensgebete auf den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam aussprechen. Wir versuchen es, die Engel tun es, und das ist der Maqam Mahmud, welcher damit gemeint ist. Maqam wurde deshalb gewählt, hat der vierte Khalif Rahimullah gesagt, weil das ein Wort ist, dass man einen Rang einnimmt. Aber damit ist auch ein Rang gemeint, der flexibel ist bzw. weiter zunehmen kann, sich dehnen kann. So wie der Islam sich weiter ausdehnen wird, die Muslime sich verbreiten werden und die Muslime auf den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam Segensgebete aussprechen werden, wird sich dementsprechend auch der Rang des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam weiter erhöhen. Der zweite Khalif hat auf die Weisheit angesprochen, warum eben hier diese Thematik erwähnt worden ist, die Verrichtung der Gebete und hier auch Maqam Mahmud. Und die Weisheit wirkt sich dahinter, derjenige, der viele Feinde hat, dann ist die Lösung nicht darin, dass man sich aufregt, sondern dass man sich vor Gott niederwirft, dass er einem vor all dem Unheil befreit. Wenn man Beschimpfungen erhält, dass sich diese in Gebete umwandeln. Zur Zeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gab es solche Gefährten, die Erzfeinde waren, Ikrima, Umar bin al-As oder unter den Frauen Hinda. Aber letztendlich haben alle den Islam akzeptiert. Und all diese Beschimpfungen haben sich in Gebete umgewandelt. Der erste Maqam Mahmud hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in Medina erhalten. Weiter heißt es, und sprich, o mein Herr, lass meinen Eingang einen guten Eingang sein und lass meinen Ausgang einen guten Ausgang sein und gewähre mir von dir aus eine helfende Kraft. Nun, hier ist eine weitere Prophezeiung enthalten, dass eine Zeit kommen wird, wo der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam auswandern wird, aber eines Tages wieder zurückkommen wird. Und wie? Da ist das Wort Sidq erwähnt worden, das heißt mit inneren und äußeren Schönheiten. Wenn der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam auswandern wird, wird er auch Schönheiten, Vorzüge aufweisen. Das heißt, die Kuffar wollten den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, Gott bewahre, vernichten. Aber auf welche wundersame, schöne Art und Weise hat Allah den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gerettet vor den Augen der Feinde. Und als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam als Sieger nach Mekka zurückgekehrt ist, auf eine herrliche Art und Weise ist er wieder zurückgekehrt. Hier stellt sich auch die Frage, warum hier zunächst der Eingang erwähnt wurde, dann der Ausgang. Allah hat zum einen hier prophezeit, wenn man ausgehen wird, dann wird man auch eingehen. Und insofern wurde hier auch Hoffnung gemacht, wenn der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gehen wird er auch zurückkehren. Und zum anderen sind auch damit Schmerzen verbunden. Und um diese Schmerzen zu lindern, wurde zunächst der Eingang erwähnt. Weiter heißt das, und sprich, gekommen ist die Wahrheit und dahin geschwunden ist das Falsche. Siehe, das Falsche schwindet schnell. Nun, als das Leben in Medina begann, hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Fuß gefasst, und Zahak bedeutet dahinschwinden, schwach werden und vernichtet werden. Das heißt, dass man nach und nach schwächer wird. Und diese Zeit hat begonnen mit der Auswanderung, und wo die Muslime an Kraft erlangt haben, an Stärke erlangt haben, war die Zeit, die bereits mit der Auswanderung begonnen hatte. Als Mekka erobert wurde, so heißt es in den Überlieferungen, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam dann die Kaaba betreten hat und die Götzen
vernichtet hat, hat er eben genau diesen Vers verrichtet. وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. Gekommen ist die Wahrheit und dahin geschwunden ist das Falsche. Siehe, das Falsche schwindet schnell. Im darauf folgenden Vers heißt es, wir senden vom Koran allmählich das hinab, was Heilung ist und Barmherzigkeit für die Gläubigen. Den Ungerechten aber mehrt es nur den Schaden. Das heißt, dass der heilige Koran für die Muslime Shifa ist, also eine Heilung. Der erste Kalif hat gesagt, dass es eine Heilung für spirituelle Krankheiten gibt, aber auch für offensichtliche Krankheiten. Und der Koran ist eine Heilung für beide Krankheiten. Der Koran ist für Muslime Barmherzigkeit und Heilung, aber auf der anderen Seite ist es für die Ungläubigen, stellt es einen Schaden dar. Der zweite Kalif hat gesagt, dass eine Sache aus verschiedenen Perspektiven betrachtet wird. Jene, die Übel in ihrem Herzen aufweisen, sehen nur Falsches. Jene, die Kritik ausüben, kritisieren nur. Genauso Orientalisten, die den Koran zwar studieren, aber ihr Verständnis ist begrenzt nur darauf, dass sie nur kritisieren, Fehler suchen. Und insofern vermehrt der Koran diese Menschen nur in Schaden. Im darauf folgenden Vers heißt es, und wenn wir dem Menschen Gnade erweisen, wendet er sich ab und geht beiseite. Wenn ihn aber ein Übel trifft, gibt er sich der Verzweiflung hin. Hier hat der zweite Kalif erwähnt, dass Allah einen Unterschied zwischen den Muslimen und den Kuffar erwähnt hat. Muslime ertragen viel Leid und Schmerzen, aber die Zeit, wo sie in Mekka diese Schmerzen ausgetragen haben, haben sie all das ertragen, aber als die Zeit der Schmerzen für die Kuffar begann, haben sie das nicht erduldet und ertragen. Wenn man gesegnet wird, sagt der zweite Kalif, dass man sich abwendet und dass man sich dem Vermögen oder dem Materialismus sich neigt und dass man sich von Gott abwendet. Und im letzten Vers sagte Allah, sprich, ein jeder handelt nach seiner Weise und euer Herr weiß am besten, wessen Weg der beste ist. Der erste Kalif hat diesbezüglich, der zweite Kalif hat diesbezüglich gesagt, dass jeder nach seiner Sichtweise, Denkweise handelt. Er hat seine eigene Absicht und dass ein Gläubiger nach dem Willen, Wohlgefallen Allahs handelt. Und der verheißene Messias Islam hat gesagt, dass der Mensch gemäß seinen Fähigkeiten handelt. Und alle Menschen sind nicht gleich. Manche haben Vorzüge über andere. Der erste Kalif hat einen sehr interessanten Punkt erwähnt, wo er diesen Vers erläutert hat, dass dieser Vers sehr, sehr schwierig gewesen ist zu verstehen. Jeder Mensch denkt von sich aus etwas und er geht davon aus, dass er eine gute Tat ausführen würde. Aber man soll das vor Gott vorführen und sich fragen, ob das gut ist oder nicht. Beispielsweise das Gebet. Es gibt die Gebetszeiten. Es gibt auch verbotene Gebetszeiten. Das ist zwar eine gute Handlung, aber wenn man dann anfängt, bei den verbotenen Gebetszeiten das Gebet zu verrichten und sagen, dass es eine gute Handlung ist, dann kann das keine gute Handlung sein. Jeder handelt nach seiner Denkweise, Sichtweise, aber Farabbukum alamu biman huwa ahda sabila. Das heißt, euer Herr weiß am besten, wessen Weg der beste ist. Und daher heißt das auch im Koran, jene Gelehrte, die Wissen über Gott verfügen, dass sie sehr viel Furcht aufweisen. Wir befinden uns im Monat Ramadan, daher sollten wir versuchen, so viel wie möglich den Heiligen Koran zu rezitieren, die Gebote zu verinnerlichen und die Gebote Allahs zu befolgen.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik wa sallim innaka Hamidum Majid.